Was? Blue Dream. Ja, schau mal in den Shop. Genau. Wir machen das, was wir immer machen, wenn Cops da sind, wir hauen einfach ab. Fuck, ich kann mein Auto nicht abschliessen, wir nachher schnell zurück zum PD. Dass man jetzt Overwatch nicht mehr brauchen kann. Sehr stark. Ja, könnt am Leo Meyer Danke sagen. Ei, ei, ei. Sehr stark. Da, Abweg. Was sind denn die Herren? Wie bitte? Hallo, was sind denn die? Ja, Kriminaldauerdienst. Okay. Wir müssen mit dem Chef reden, oder? Ihr wollt mit dem Chef reden? Ja, gern, ja. Ja. Was kommt die AK? Da weiter rein, kommen Sie da links. Ja, Jungs, Mensch, Glück, der ist kein Blau. Da rein. Kommt doch. Was ist Sind Sie der Chef? Da, die zwei. Grüß euch miteinander. Grüezi! Guten Tag. Grüß euch. Wie kann ich euch behilflich sein, die Herren? Tut Ihnen der Weitshop? Ja. Es geht einfach ein bisschen um eine allgemeine Kontrolle, da aus CBD gemessen ist, bei die THC. Bitte, ich habe es nicht recht verstanden. Könnt ihr das nochmal wiederholen? Es geht um eine allgemeine Kontrolle, um zu schauen, ob das da auch alles nur CBD ist und nichts Illegales. Ja, natürlich. Könnt ihr schauen. Schaut, könnt ihr einmal dran schmecken. Ich bringe euch das Messgerät. Dann seht ihr da die Pflänzchen, wenn ihr oben die Knospen anschaut mit dem Glyroskop, dann seht ihr, dass die Knospen eigentlich Moment. unter dem 0,2 Wert sind, Da ist so wie noch. es so im Buch drinnen steht. Ja, Genau. sehe ich. Dann könnt ihr euch alle Pflänzchen abmessen. Das Genau. ist echt, Sehr das ist gerne. sogar Ja. 0,5% unter dem Grenzwert sogar. Also da sieht man halt in so den Vorschriften, auch die Pausen werden eingehalten, die haben ja auch alle Saufa-Schuhe an. Könnt ihr ihnen ein bisschen leiser sein? Man hört noch bis raus. Und die Arbeitsschuhe werden eingehalten und dies, das. Oder? Reiss da grad sonst mal das Blättchen ab. Du sie Wir auf den passen da Boden. schon Können Sie ziemlich mal dran extrem. schmecken. Das freut mich tiptop, wunderbar. Bringst du daher ein bisschen Kaffee? Wollt ihr einen Kaffee? Wir haben ja auch sehr guten Habe ich schon CBD-Kaffee. Sehr guter Uns ist das CBD-Kaffee. vorher schon abgetan worden. Wenn ihr irgendwie Probleme habt mit Schlafen, wenn ihr irgendwie einen stressigen Tag habt bei der Bütze, so wie man es auch hat bei den Polizisten, dann könnt ihr so einen CBD-Kaffee trinken oder dann schlafst du ein wie ein kleines Baby. Red Bull Aprikose regelt, hä? Ja. Nein, das ist Ja, aber und auch die Esmeralda, die da arbeitet, die arbeitet seit einer Woche neu bei uns. Ja. Die hat hier Papier, Oh, ja. alles zusammen, also Nein, jetzt sehe ich den Bewilligung, Moll nicht mehr. Hallo? Moll? Arbeitsbewilligung und alles zusammen. Also, Haben Sie eine Wir sind da. Arbeitsbewilligung für mich? Das war Aber ja, nein, das war also- eine Nachfrage. Esmeralda da vorne, die, die an der Kasse ist, ja, die hat Arbeitsbewilligung. Alles. Können Sie uns die echt vielleicht auch noch schnell zeigen, damit das von Ihnen kommt? Wir können sonst auch gerne schnell zu der, wie heisst die, Esmeralda? Ja, sicher, wir können das gerne anschauen. Können wir. Das wäre sehr nett von Ihnen. Esmeralda, wo hast du deine Papier? Also ja, wir gehen jetzt auch da, aber sie redet nur ein bisschen Spanisch, ganz leise. Ah, okay, ja. Ich muss sie schnell rauf holen, ja, ich komme gleich. Alles gut. Sicher für Soprano Tony. Schnell Frage, ist Blue Dream nicht illegal? Hast du Ding gesehen oder was? Was? Blue Dream. Ja, schau mal in den Shop. Genau, wir machen das, was wir immer machen, wenn Cops da sind, wir hauen einfach ab. Joint gibt's auch. Oh, Blue Dream, nein, ich glaube, das ist illegal. Meinst du? Oh, Ich frage gerade schnell nach. du musst noch fragen. Wollte ich fragen, Kollegen, ist Blue Dream legal? Antworten. Wiederholen bitte, nicht verstanden. Ist Blue Dream illegal? Ah, wir sind so Security hier. Nein, alles gut. Verstanden. Blue Dream illegal, ja. Hast du gehört? Okay, ja. Du weißt, was das heißt, oder? Ja, klar. Wir müssen uns ja allein mit dem reden, ja. Kommst schnell, ja. Komm schnell ein bisschen auf die Seite. Ziehen wir unsere Weste mal an, sicherheitshalber. Und wir holen noch schnell die Patrouille runter. Ja, ich funke gerade schnell durch. Bitte ein weiterer Streifen zum Weed-Shop runter. Zwei weitere Streifen, wir brauchen hier wirklich Verstärkung. Ja, was macht der Weedshop? Wir Ein haben bisschen einen grossen Kriminaldienst. Fund, wir haben einen Kriminaldienst hier, wir haben einen grossen Fund an Blue Dream. Und das müssen wir lüpfen. Dort. Ciao! Ich sage immer so, ich gehe schnell auf ein Papier holen oder auf ein Erpressungsgeld holen. Und dann, was mache ich auch einfach hinter abchatten. Overwatch 1 ist unterwegs. Brauche ich kein Overwatch, ich brauche Streifen. Wir brauchen Leute am Boden, Livio. Danke. Ja, der ist schon Overwatch unterwegs und muss abchecken. Dali, Sorry. kann ich euch vielleicht ein CBD anbieten? Nein, alles gut, alles gut. Wir warten Zum Testen. Wir warten mal auf den Chef. Ah, okay, alles klar, alles klar. Alles gut bei uns, ja. Verstanden. Kaffee ist Ihnen schon angeboten worden? Kaffee ist schon Ja, ich angeboten habe worden. zwei Autostreifen da oben. Finde ich gut, finde ich gut. Ja, alles gut, alles gut. Ja. Wie geht's Ihnen so? Ja? Wie geht's Ihnen so? Ja, mir geht's super, super. Noch ein bisschen abpflanzen bei dir. Ich muss arbeiten, wissen Sie. Ja, das ist doch gut. Ja. Ja. Drin. Der Verstand wieder. Wir sind gerade im Laden. Oh. Kannst du ein bisschen offen lassen? Ein bisschen durchlüften. Ja, Aber bitte unbemerkt vor draussen bleiben, noch bis wir ein Zeichen geben, dann dort. Kommen doch rein. Okay. Die Kollegen sind auch drin. Ist der Chef abgehauen, oder wo ist er? Alles gut. Ich weiß es nicht am Fall. Wir können auch gerne an eine Wand reden, gell? Jetzt jawohl. Gut, dann Abend. Jetzt in der. Oh, Schiesserei, Schiesserei. Hören Sie das? Nein. Nichts Schiesserei, nichts Schiesserei. Tschüss. Oh, Das ist nicht Oh, gehört. jetzt habe ich es auch gehört. Ja, jetzt habe ich es auch gehört.